Yedaritalvmiye. Ikunkunit hienmoson. Nur die Echos in meinem Kopf. Die Leit, die bleim stie un schauen. Ich kunn keine Gsichter sehn. Nur die Schatten in die Augen. Ich geh weg, wo die Sunn noch scheint, selbst wenn der Regen schon fallt. Wo mein Gewand zum Wedder passt. Lass mich treim von die Wind, die kemmen mit dem Sommerlüfterl mit. Und flieg übers Wasser davon. Jeder redt auf mich ein. Ich kann gar nicht hören, was sagen. Nur die Echos in meinem Kopf. Ich geh weg, wo die Sunn noch scheint, selbst wenn der Regen schon fallt. Wo mein Gewand zum Wedder passt. Lass mich treim von die Wind, die kemmen mit dem Sommerlüfterl mit. Und flieg übers Wasser davon. Jeder redt auf mich ein. Ich kann gar nicht hören, was sagen. Nur die Echos in meinem Kopf. Jeder redt auf mich ein. Jeder redt auf mich ein. Jeder redt auf mich ein. Das war Everybody's Talking von Fred Neil im Original, bekannter gemacht allerdings um einiges von Harry Nilsson. War Soundtrack-Teil von dem Film Midnight Cowboy. Ein Film mit dem Dustin Hoffman und noch einer war dabei. Jon Voight? Bin mir nimmer ganz sicher. Ich glaub schon. Das ist ein Song, ich hab den letztes Mal, ich bin im Internet irgendwie auf den Song gekommen, auf das Video gekommen von Harry Nilsson, wie er diesen Song performt. Und dann haben wir gedacht, das passt irgendwie grad so gut zu dem Wedder. Also ich nehm das auf am 8. August 2023. Falls du grad zuschaust, in 10 Jahren. Und genau, und es war jetzt die letzten Tage arschkalt und Nachbarn rundum verzählen, wie sie einheizen, und wir haben auch schon überlegt, ob wir einheizen. Aber wir haben uns gewehrt mit aller Gewalt. Wir haben gesagt, es ist Summer, es wird nicht eingeheizt. Aber man hat schon ein bissel das Gefühl, man sollt. Und ja, genau, jetzt ist anscheinend der letzte Tag, jetzt soll's dann schöner werden wieder und wärmer werden. Genau, aber ich hab diesen Song gehört und hab mir gedacht, ah ja, das war ein guter Song, einmal zum ein Coverschmankerl draus zu machen. Und dann hab ich mir den Text so angeschaut halt und dann hab mir das gedacht, das passt so gut. Ich lass mi treim von die Wind, die kemmen mit dem Sommerlifterl mit, ne, und flieg übers Wasser davon, während man bei uns so mit der Jacken daheim drin sitzt und sagt: „Sag einmal, das gibt's doch nicht, es ist August.“ Und dann haben wir gedacht, okay, dann muss ich den jetzt unbedingt machen, weil dann passt der auch noch grad super. So dieser Traum vom wohin, wo's schön ist und Sommerlifterl da ist und genau, und weg aus dem Alltag so quasi. Ja, das war diese Coverversion jetzt, dieses Coverschmankerl. Ich hoff, dass es euch gefällt. Ein kleiner Hinweis noch, genau in einem Monat, jetzt am 8.9., kommt eine neue EP von mir raus, die heißt Bavarian Recordings Volume 1. Da sind vier Coverschmankerl drauf. Ich werde in Bälde auch euch Bescheid geben, welche das sind. Und ja, genau. Haltet die Augen und Ohren offen. Ansonsten danke für alle, die mich unterstützen. Schaut in die Links, wer mir einen Kaffee zahlen will oder wer mich monatlich unterstützen will auf Patreon, kann das natürlich auch gern machen. Liken hilft auch immer und den Kanal abonnieren, wenn ihr es nicht schon gemacht habt. Das Ganze, den ganzen Schmarrn. Oder ihr lasst es einfach und klickt weiter und schaut euch was anderes an. Das ist auch okay. Man muss klarkommen mit dem, was man kriegt. Auf jeden Fall kommen jetzt meine Patreons, die mich monatlich ganz brav und fleißig unterstützen. Und die machen das möglich hier, dass ich das mach. Vielen Dank an diese. Und jetzt seht es gleich.